Nahaufnahmen 1. Setze mich zusammen aus Wörtern. Den halbstarken Sätzen sage ich Ade. Blut, Salz und Spucke, lyrischer Schlamm, tut der Erde Not. Regenfrische und Tauzeit, Frost, Ade. Ein Frühlingsspruch, innehalten. Längen von Wildpfaden führen durch Erinnerungslücken. Das war's. Wer kommt daher? Geht nach Haus. 2. Aufgewacht und aufgeschrieben ein ganzes Leben. So verlor die andere Zeit ihre bedrohliche Ewigkeit. Zuständig für Angst, die Nächsten, das bange Schreiben und ihrethalben Schweigen. Nichts, was ein einziger Atemzug nicht sagen kann. 3. Keine Schwäne. Winterrotation. Üblich beim Wandern, die Finger gespreizt, Ausmessen der Bergkämme, Gipfel weggetragen auf Schneebahren, keine Schwäne unter den Opfern. Der Wind pfeift sich Stimmorgane zurecht, Sprache wird auferstehen und behaupten, sie sei Mensch, eine Verfolgte, die Rare, die Schützenswerte. Überall reparaturbedürftig. Nur ein Gerücht der Zustand des Gefieders im Schrank. 4. An der Zungenspitze lösen sich die Gedanken auf. Babylonische Stille. Wer noch einen Bruder hat im Glauben, versinkt im Lehm. Lass dich kneten, Bruder. Es entkommen nicht mal die feinsten Dichter. Neruda sei auf der Barkasse gesessen, die den Tigris hinuntertrieb. Unweit von Bagdad, ein Regentag. Es schüttet in die Hände der teigknetenden Frauen. Auf dem Sand füllen sich die tiefen Spuren von Panzerketten mit dem Rosenöl aus altertümlichen Flaschen. Wie sie es geschafft haben, nicht zu zerbrechen? Es regnet weiter. Ich frage den Regendichter, dessen Namen zu verwischen droht, auf gewelltem Papier. Badr Shakr As-Sayyab. Ihn frage ich nach dem Weg zu Neruda. Weggenossen auf verschiedenen Erdteilen. Neruda hat hier keine Adresse mehr. Auf dem Tigris Schleppkähne, nachts mit Leichen, tags mit Öl. Das Wintergemüse hinter dem Haus spricht sich für Leben aus. Neruda lebt, aber die Schleppkähne, Nacht für Nacht, ruhen nicht. Wie schön wäre jetzt eine leere Barkasse, am Ufer schwankend. 5. Ich habe wieder Hoffnung. Man bemüht sich, um die Toten friedlich zu halten. Warme Decken. Wenn es für immer dunkel bleibt, nichts mehr zu sagen. Verhörstille. 6. Wir trugen Holz auf den Berg, Stamm für Stamm, ausgestreckte Arme nahmen uns die Last. Auf dem Rückweg fiel und fiel der Schnee auf den weißen Strich der Ebene. Woher waren wir gekommen?
Von wem losgeschickt? Unser Los unbekannt. Unsere Füße trotzen der Straße, Wurzeln anstelle der gefällten Bäume, krumme Felsbrocken. 7. Halteseile bleiben von jedem Gedicht übrig, verschwommener Boden. Den Augen sei Dank, ihr Blick reicht nicht tief. Für den Gang brauchst du festeren Grund, bessere Augen für den Horizont. Du wolltest windgerecht sein, die Flügel aufgespannt. Franziskus unter den Heiligen wollte nie fliegen, seine Schulter Landeplatz für den Müden. Wir sind fluglahm und wieder nah jedem Boden.